Ich brauchte auf meiner Reise eine Unterhaltung. Und so fing ich einfach an zu reden. Kommt nur, ihr wogenden Wellen, ihr wilden Wasser, ich lasse euch abprallen und abblitzen. Ich stehe das durch, wenn auch mein Boot sich dreht und wendet. Die Richtung halte ich. Es schwankt das Schiff, ich wanke nicht. Ein Zinnsoldat wird Seesoldat. Ich stehe fest für geradeaus und nicht für krumme Sachen. Ahoi, SMS, wir tragen dich, wir machen deine Fahrt. Erkennst du uns? Wir sahen uns schon, wir regneten, jetzt fließen wir. Ich grüße die Wolkenwasser. Ich fahre gut mit euch. Doch lieber würde ich die Reise mit meiner Tänzerin machen. Sie fehlt mir noch zu meinem Glück. Sei vorsichtig, Soldat. Gleich kommt ein großer Ärger. Die Fahrt wird schlimmer und dein Schiff ist schwach. Die Wasser werden mehr und immer schlechter. Ich stehe es durch, ihr Spritzerchen, und danke für die Warnung. Wie sagt mein Bruder das? Wir sind ein strammer Guss und Zinn verrostet nicht. Dann wer hätte gedacht, dass ein Regen solche Worte machen kann? Da muss man doch standhaft sein und bleiben, wenn mein Zeitungskahn auch heftig schaukelte. Aber ich war nicht allein auf meiner Reise. Ein Flaschenkorken hüpfte neben mir und grüßte freundlich. Ein altes Holz rauschte heran, rief: Vorsicht, Vorsicht, Platz da! Ich bin ein Schnellboot! Und schnell war es verschwunden. Ein Strohhalm richtete sich auf und flüsterte: Pass auf, Kamerad, jetzt wird es dunkel. Wir fahren unter eine lange Brücke. Ich kenne diese Gegend. Es kann gefährlich werden. Wohin geht unsere Reise denn, Strohhalmer? Noch sind wir im Rinnsteig. Dann kommt die Brücke, dann die Kanalisation. Da wird es stinken. Doch danach kommen die Bäche und Flüsse, die Seen und die Meere. Die Meere, die Meere sind das Beste. Und dann kommen wieder die Seen, Flüsse und Bäche. Dann stinkt es wieder in den Kanälen. Und gefährlich ist es unter der Brücke. Dann aber bist du wieder im Rinnsteig. Es regnet und wir sehen uns wieder unter den hellen Wolken. Bis später, mein Tapferer. Gute Reise, du Mutmacher. Wir sehen uns alle wieder bei einer Hochzeit. Bei meiner Hochzeit, denn ich heirate. Ich gratuliere. Jetzt wurde es ganz finster. So schwarz wie die Nacht. So schwarz wie der Kobold aus der Tabaksdose. Er war schuld an allem. Ich hatte ihm nichts getan und er tut sowas. Ach, wenn doch meine kleine Dame hier wäre. Wir würden eine Kahnpartie machen und uns immer nur ansehen. Dann könnte es noch einmal so dunkel sein. Das würde uns überhaupt nichts ausmachen. Halt! Wer da? Und was willst du hier? Ich bin SN, der Zinnsoldat und auf der Durchreise. Einmal zum Meer und dann zurück. Und wer bist du? Man sieht dich nicht. Ich bin die Ratte und bin auf dem Posten. Hast du einen Pass? Dann her damit. Ich kontrolliere hier. Was ist ein Pass, Frau Ratte? Wozu brauche ich den? Ein Pass ist aus Papier und muss gestempelt sein. Ich habe nur ein Schiffchen aus Papier. Und das ist nass und nicht gestempelt. Dann musst du Zoll bezahlen. Was ist ein Zoll? Du musst bezahlen, was du bei dir hast. Sonst kommst du hier nicht durch. Was hast du bei dir? Ich habe einen Schnurrbart bei mir. Dazu Nase, Mund und Augen. Das ist mir so angewachsen. Dann habe ich noch eine Uniform mit Knöpfen, ein Gewehr mit Bajonett. Die trage ich bei mir. Im Übrigen bin ich aus Zinn gegossen. Außerdem führe ich noch eine Liebe mit mir. Die ist ziemlich groß und mir sehr teuer. Da wirst du sehr viel zahlen müssen. Was sehe ich da? Du stehst auf beiden Beinen. Wo ist das andere? Du willst mich wohl betrügen. Du hast es wohl versteckt. Oh, das wird mir aber jetzt zu dumm mit dir. Ich bin SN, der standhafte Soldat aus Zinn. Mich kennt man überall. Ich brauche keinen Pass und keinen Zoll. Ich stehe schon im Märchen aufgeschrieben. Sie können ja Herrn Andersen fragen. Und nun beschimpfe ich Sie. Das geht so. Sie sind unverschämt, grob und unfreundlich. Ich fahre ab. Und Sie, Madame, Sie können platzen wegen mir vor Wut und sonst noch was. Sie brauchen eine andere Erziehung. Kein Wunder, dass man Sie nicht leiden kann, Sie alte Ratte. Halt! Stehen bleiben! Du bist eingesperrt! Versuchen Sie das doch. Ich fahre ja schon und winke auch, denn ich bin standhaft freundlich.
Regenwasser, Schmutzwasser, Abwasser, Hochwasser, Matsch. Fakt ihn, er hat keinen Pass. Ihr Wolkenfaller, Regentropfen, Wasserfreunde, ich bitte euch, macht mir eine schnelle Fahrt. Wir helfen dir, Soldat. Wir sind zum Fließen da. Wir können nicht stehen bleiben. Wir nehmen das Abwasser, Schmutz, Hochwasser mit. Wir fließen ab und du fährst mit. Lebe wohl, du Ratte! Bessere dich! Sei freundlicher! Dann wird man dich auch leiden können. Ich fahre mit den guten Wassern und höre eine gute Musik. So entkam ich der Ratte und hatte ein neues Abenteuer überstanden. Langsam nahm auch die Brücke ein Ende. In der Ferne sah man schon Licht, aber mein Schiff wurde nasser und schwerer und schwerer. Oh, Luft, Luft, Lüfte, trocknet mein Schiff ab, trocknet mich selbst auch. Seid windig und frisch, denn es hat übel gerochen, da wo ich herkomme. Doch nun habe ich einen Wind in der Nase, die Sonne im Auge und die ganze Welt im Ohr. Mir geht es gut. Mir geht es besser. Ich pfeife jetzt auf alles, was war, singe mir eins und jubele, dass man es hören kann. Man hört es immer noch, wie schön laut ich war vor Freude und Lust. Aber ich sah und merkte nicht, wie das Wasser um mich herum immer schneller wurde. Es raste dahin, ich raste mit. Es war kein Ende dieser wilden Fahrt abzusehen. Zu früh gefreut war alles, was ich noch denken konnte. Dann fiel ich in ein Getöse von Tropfen, Schaum und Wassergurgeln. Halt! Halt! Anhalten! Anhalten! Da fällt doch das Wasser von oben und ich mittendrin. Wir sind doch ein Wasserfall. Wie soll ich da standhaft bleiben? Ich falle hinein und hinunter. Tapfer sein, Junge. Es sind keine Tränen, die du da im Gesicht hast. Und dein Schnurrbart zittert überhaupt nicht. Es sind nur 1000 feuchte Tropfen und der Wind. Ich springe immer noch und fliege unendlich. Schiff, halte durch! Das Wasser schäumt und klatscht und jault. Da brüllt der schwarze Kobold mit. Oh, du Kobold, du Mistbold. Ich höre dich, du. Ich falle standhaft. Wasser von oben, Wasser von unten, zu viel davon. Es zieht mich an den Stiefeln und zerrt an meiner Uniform. Mein Schiff zerfällt in viele Fetzen. Ich sinke und gehe langsam unter. Oh, oh Mädchen, kleine Dame, liebes Ding. Man kann sich nicht auf das Papier verlassen. Es löst sich auf, wenn man es dringend braucht. Das Wasser steht mir bis zum Hals, aber ich sag es noch. Ich liebe dich. Nicht traurig sein. Ich gehe jetzt standhaft unter. Doch unter ging ich nicht. Ich wurde aufgefressen. Verschlungen von einem gewaltigen Fisch. Es roch nach Fisch in dem Fisch und war noch finsterer in dem Fisch als unter der Rattenbrücke und noch enger als in unserer Schachtel. Es war einfach unmöglich. Ich lag in dem Fisch, blieb natürlich standhaft, war aber auch ärgerlich. Hallo, Fisch! Fisch, lass uns verhandeln. Du hast mich gefressen, Fisch. Und das war ein Irrtum von dir. Ich bin SN, der standhafte Zinnsoldat und also unverdaulich. Ich werde dir Schwierigkeiten machen. Ich werde dir schwer im Magen liegen. Wir können das aber ändern. Du lässt mich frei, dann geht es uns beiden besser. Was sagst du zu dem Plan? Ah, ich höre, du sagst nichts. Ja, natürlich weiß ich, dass ihr Fische stumm seid, aber manchmal muss man das Maul aufmachen, wenn es nicht anders geht. Ach, ich verstehe, du machst das Maul nicht auf, weil du denkst, dass ich dann abhaue. Da denkst du richtig, Fischkopf. Du willst mich also unbedingt gefangen halten. Dann mache ich jetzt einen Krach, dass du mit dem Schwanz wackelst und die Augen verdrehst. Ah, hey, Leute! Seefahrer, Taucher und Freischwimmer, ihr alten Dampfer, Fregatten und Schaluppen, ihr Äppelkähne, ihr Töppe und Pötte, hier wird einer gefangen gehalten, hier muss einer befreit werden, hier will einer ans Licht der Welt, holt mich heraus! Großvater, ich hab was an der Angel. Und das ist schwer. Zieh, mein Junge, zieh. Na los, Junge, zieh doch, wenn es der Großvater sagt. Du hast den Fisch gefangen, der mich gefangen hat. Großvater, der Fisch kann sprechen. Warum nicht?
Ich kenne welche, die fliegen. Warum soll der dann schweigen? Aber ich verstehe ihn nicht. Tja, ja, man müsste Sprachen kennen. Man hört so viel und versteht so wenig. Ich hab ihn gefangen. Ich hab ihn. Er hat mich gefangen. Jetzt werde ich frei. Großvater, der Fisch ist so groß, den verkaufen wir. Und kaufen uns was. Und was willst du kaufen? Wir kaufen uns 2 Fische. Richtig, mein Junge, wir machen ein Geschäft. Wir haben einen guten Fang gemacht. Wenn man einen großen Fisch gefangen hat, macht dieser Fisch dich einmal satt. Verkaufst du diesen Fisch für 2, dann reicht der Fisch einmal für 3. So ging also meine Seereise mit einem Lied zu Ende und ich wurde auf den Markt gebracht. Dort kaufte ein Großhändler meinen Fisch und verkaufte ihn an einen Mittelhändler. Dieser verkaufte uns weiter an einen Kleinhändler und der verschacherte uns an die berühmte Fischfrau Johanna Maria Tranfett. Die war so berühmt, weil sie in allen Märchen immer die Fische verkauft, also auch in meinem. Hier spricht Johanna Maria Tranfett. Hier wird ein Fisch verkauft. Herkommen, Leute, anstellen. Das Riesending von Fisch geht jetzt über meinen Tisch. Moneten raus und pinke, pinke. Der Fisch will in der Pfanne. Hallo, gnädige Frau. Schielt ihr Portemonnaie oder sind Sie das selbst? Für das Kleingeld gibt's nicht mal das Wasser fürs Aquarium. Da müssen Sie schon noch ein bisschen buntes Papier drauflegen. Ob der Fisch Gräten hat, mein Herr? Aber ganz gewiss nicht. Der legt doch Eier, also hat er Federn. Sie wollen nur den Schwanz, meine Dame? Ja, das wird nicht gehen. Dann ist der Kopf beleidigt. Den Ärger spare ich mir. Was man mit dem Fisch macht, mein Fräulein? Och, Sie können ja mal baden. Das hat er gern. Am liebsten abends und mit Blasmusik. Liebe verehrte Frau Tranfett, hier spricht SN, der Zinnsoldat. Können Sie sich nicht etwas beeilen mit dem Verkauf? Ich stecke hier drin im Fisch und halte es nicht mehr lange aus. Das ist zu eng. Oh. Haben Sie das gehört? Der Fisch hat's eilig. Also, zugegriffen. Na, Sie hören doch, der spricht. Der kann ihm beim Braten das Rezept verraten. Hallo, Professor, der ist was für Sie. Da können Sie beim Essen noch was lernen. Er nimmt ihn. Seht doch, Leute, er ist glücklich. Hey, Fisch, sag danke. Dankeschön, Frau Tranfett. Sie sind die beste Fischfrau. Habt ihr's gehört, Leute? Ab morgen könnt ihr bei mir meinetwegen auch noch Pflaumen kaufen. Und wenn die dann auch noch quatschen, na, das wird ein Geschäft. Ich wollte schon immer mal die Pflaumen reden hören. Nun war ich verkauft und die Reise schien überhaupt kein Ende zu haben. Meine Abenteuer hatten mich ziemlich mitgenommen. Der tiefe Fall aus dem Fenster, die verkehrte Landung auf dem Kopf, der Regen, die Reise, die Brücke, die Ratte, mein Wasserfall und Untergang. Der Fisch, der Magen, die Angel, der Markt und die gewaltige Frau Tranfett mit den vielen Worten. Es ist schwer, ein standhafter Zinnsoldat zu sein, wenn du eine Tänzerin liebst, die sich immerfort auf einem Bein dreht und die man nun nie wieder sieht. So lag ich also in meinem Fisch herum und wartete auf meine Freiheit. Ruhe, Ruhe! Was ist denn das schon wieder? Das klappert und scheppert, rumort und rasselt. Wo steht der Feind? Ich bin bereit. Attacke! Ah, was kommt da für ein Riesending näher und näher? Ein Säbel? Degen? Bajonett? Ein Messer greift mich an. Oh, zu groß und stark für... Es ist vorbei. Die Schlacht ist niemals zu gewinnen. Ich mache die Augen tapfer zu und sehe die Welt nicht wieder. Kommt mal. Seht mal, hier liegt ein Zinnsoldat im Fisch. Die Welt spricht und sagt, Zinnsoldat. Ja, ja, das bin doch ich. Ich mach die Augen auf. Was sehe und höre ich da? Das ist doch unser Zinnsoldat, der verloren ging. Ein Wunder, er ist wieder da. Was denn? Nanu, ja, Sie kennen mich? Wo bin ich? Ich liege auf einem Küchentisch und sehe die Sonne wieder. Jubel, Jubel, Freude, neues Leben und ein Wunder. Ich bin zu Hause, bin, wo ich früher war. Ja, staunt nur, Leute. Ich bin alle,
Da ist das Schloss, der Teich, die Schwäne, das Spielzeug, meine Brüder und da ist sie, die liebste, schönste, kleinste Dame. Hurra, hurra! Musik, Musik, wenn's geht! Klingelt, läutet und trompetet! Ich bin wieder da! Ich weine, ich heule, ich plärre! Nein, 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 nein! Ich bleib standhaft! Juble, ich lache! Ja, ich juchze und so weiter und so weiter! Hier geht ein Märchen los und ich bin der Held dabei! Der Zinnsoldat ist wieder da, schrie der Spielball und sprang Sprünge. Komm, Bruder, lass dich umarmen, riefen meine Brüder und drückten mich. Mama, plapperten die Puppen. Das ist eine Geschichte. Na, die muss doch bekannt gemacht werden, trommelte es. Achtung! Meine Tänzerin drehte sich. Die Pfeife pfiff, die Jungen auf der Gasse pfiffen, der Kanarienvogel pfiff doppelt und natürlich auch Frau Tranfett. Das war ein Jubel, ein Empfang und ein Krach. Dazu donnerte die Kanone, denn hier wurde ein Sieg gefeiert. Ich war glücklich. Wo gab es schon einmal sowas? Wo gibt's denn das? Jetzt musste es eine Hochzeit geben. Gleich jetzt und sofort fangen wir an zu heiraten. Ausgedacht, du Schmutzfink von der Straße. Der Kobold kommt jetzt und macht dir Schluss mit dem Unsinn, dem Lärm und der verdammten Unordnung. Wie du aussiehst, Kerl. Du bist eine Schande für dieses Haus. Mach dich fort. Hinweg. Verschwinde. Hier wird nie geheiratet. Du wirst abgeschafft. Du störst. Alles bleibt so, wie es war. Und ich bestimme das. Warum bist du so schlecht, Kobold? So schwarz und gemein. Warum lässt du mich nicht lieben? Warum nicht? Weil du ein Spinner bist. Ein Fantasierer. Ein unordentlicher kleiner Sich-was-Ausdenker. Weil du so albern standhaft bist. Weil du mal auf die Nase fallen sollst. Weil du immer Geschichten machst. Weil hier nicht geliebt wird und weil ich immer den Schluss mache. Ich schaffe dich ab. Aus! Ein Glück, dass du kein Mensch bist, sondern... Ich bin ein Schwarzmacher. Ich schwärze dich an, weil ich am liebsten alles schwarz sehe. Gleich geht es los. Du machst deine letzte Reise. Und so geschah es. Ich wurde plötzlich in eine Hand genommen und diese Hand warf mich in den Feuerofen. Nein, nein, nicht die Hand war schuld. Der Schwarzseher war es. Er konnte mein Glück nicht sehen. Aber gewinnen können solche nicht. Nein, solche nicht. Siehst du, Soldat, wo du nun bist? Ich sehe es, Kobold. Aber siehst du, dass ich mitten im Feuer stehe? Dass es ganz hell ist um mich herum. So hell wie nie. Das Feuer kann mir nicht wehtun. Wir kennen uns schon lange. Wir sind Freunde. Du hast verloren, Kobold. Aber deine Tänzerin hast du nicht bekommen. Ich habe gewonnen. Deine Geschichte geht traurig zu Ende. Es wird ganz anders sein, du böses Stück. Es wird eine Tür aufgehen und einen Wind geben. Dann brennt das Feuer noch heller. Nein, meine Dame kommt mit dem Wind geflogen. Da kommt sie. Tanzt durch die Luft. Ist hier... und umarmt mich. Sie tut es. Wir sind zusammen. Kobold, du siehst ganz hässlich aus und bist rasend wütend, aber wir sind glücklich. Ziemlich merkwürdig glücklich. Doch die Geschichte ist aus und das wollte ich. Niemand kann euch noch retten. Nichts bleibt. Alles ist weg. Deckel zu. Schwarz hat gewonnen. Damit verschwand der Kobold in seiner Dose. Aber während die Tänzerin neben mir Feuer fing und ich langsam dahinschmolz, hielt ich noch eine kleine Rede. He, Leute, Brüder, Jungens, Regen, Spielzeuge und Fischfrauen, dass ihr mir nicht trauert. Das Märchen geht weiter. Ich wurde im Feuer geschmolzen. Ich kenne das. Und dann komme ich wieder... in neuer, frisch gemachter Form. Und lieben wird man mich wieder. Das wird nie zu viel. Da sehe ich gar nicht schwarz. Das hat der Kobold nicht geschafft. Die Schwarzseher schaffen's nicht. Nein, wir pfeifen drauf. Nicht wahr? Meine kleine, feine Dame. So ist das. Mein kleiner Herr Zinnsoldat.
Und wenn meine Geschichte ein klein wenig anders war, als die in dem dicken Buch von Hans Christian Andersen steht, dann denkt daran, ich habe sie zum ersten Mal erzählt. Aber ab heute erzähle ich sie euch immer wieder von vorn und erfinde nichts mehr dazu. Seid standhaft, Leute, und macht einen guten Krach zum